Servus, ich bin die Babsi vom Breizlo. In meinem Kanal seht ihr, wie wir Bier brauen, wer bei uns arbeitet und was sonst noch so los ist. Heit zeig ich euch mal, wie die Yassi unsere Kartons packt, wenn eine Online-Bestellung kommt. Und dann zeig ich euch noch, was wir alles abgefüllt haben diese Woche, wie toll wir alle zusammengeholfen haben, damit wir für Weihnachten genug Vorrat haben. Ja, und wenn euch das Ganze gefällt, dann gebt's mir doch ein Like, abonniert's mich, dat mich super freuen. Und dann sag ich, viel Spaß dabei. Servus, ich bin die Yassi und ich zeig euch heit, wie mir unsere Packi zusammenrichten, wenn mir zum Beispiel eine Online-Bestellung gekriegt haben. Dafür müssen mir jetzt zuerst einmal das Innenleben von die Kartons herrichten. Das schaut so aus, damit die Flaschen nicht kaputt gehen, und die falten mir jetzt zuerst einmal zusammen. So, nachdem wir die jetzt haben, brauchen wir natürlich auch noch einen Karton, in den das Ganze reinpasst. Kann man die dann ganz einfach reinstecken. Und dann kommt natürlich noch das Wichtigste und die Füllung. In dem Fall haben wir jetzt unser Probierpaket hergerichtet. Da sind immer eine bestimmte Anzahl an Flasche drin. Das seht ihr da und das reimen wir da jetzt rein. So. Dann müssen wir es noch fest verschließen, damit nichts kaputt geht und damit sich das auf die Reise machen kann. Also so. Nicht schön, aber gut. So. Und damit man weiß, von wem das Packi ist, haben wir auch noch ein passendes Klebeband. Wow, schick. Danke fürs Zuhören. Seit dieser Woche sind jetzt auch die Gläserbürsten und das Gläserspülmittel da. Und wenn ihr da Bedarf habt noch für die Feiertage, könnt ihr euch gern bei uns melden. Die kann man bei uns abholen oder wir schicken's auch raus. Also hier sieht man jetzt, wie schnell wir fahren. Wir sind da mit 6000 Flaschen in der Stunde gefahren an dem Abfülltag und die Flaschen rennen richtig, wirklich gut raus. Ja, da seht ihr's in Nahaufnahme, wie schnell dann auch der Etikettierer sich gedreht hat. Normalerweise fahren wir mit 5500, aber am letzten Mittwoch haben wir richtig Gas gegeben und sind eben mit 6000 Flaschen in der Stunde gefahren. Ja, da sieht man, wie die Flaschen aus dem Etikettierer rauskommen und was das halt auch für eine Geschwindigkeit ist im Vergleich zu sonst. Ja, und da laufen die Flaschen weiter zum Einpacken. Das geht auch ziemlich zackig. Ja, da werden sie einsortiert und dann kommt auch schon der Greifer an, der die Flaschen dann packt und mit runternimmt zum Tragl. Ja, und das war dann der ganze freie Platz, der entstanden ist. Und das ist das Vollgut, das sich da immer weiter aufgebaut hat. Und dann haben wir uns einen Spaß erlaubt und haben uns einfach mal demonstrativ hingestellt und zeigen: We love Bier. So, das war's dann auch schon wieder. Ich sag danke fürs Zuschauen. Schön, dass es euch interessiert hat. Da könnt ihr gerne auch noch andere Videos von mir anschauen. Ja, und wenn euch das Ganze gefällt, dann gebt's mir noch ein Like, abonniert's mich, dat mich super freuen. Und dann sag ich bis zum nächsten Mal, euer Babsi. Servus.